Hallo liebe Aquarellfreunde und herzlich willkommen zu einem neuen Film hier in der Aquarellwerkstatt. Ich bin zwar ein echtes Nordlicht, aber heute nehme ich euch mit in die Berge. Die verschiedenen farblichen Nuancen in der Staffelung der Bergspitzen und der leichte Dunst, der aus dem Tal aufsteigt, das sind die Herausforderungen für unser heutiges Motiv. Herbst ist Malreisenzeit. Das Licht im September und Oktober ist zum Malen einfach am schönsten. Auch in dieser Zeit, wo dieser Film erscheint, bin ich in Süddeutschland auf Malreisen unterwegs. Mein heutiges Motiv habe ich von einer meiner letzten Malreisen ins Voralpenland mitgebracht. Es ist dort im Kurs entstanden und heute male ich es für euch hier auch noch einmal. Für mein heutiges Motiv verwende ich folgende Materialien: Lavendelblau von Mielo, Sienna gebrannt, Neutraltinte, lichter Ocker, Zylinblau, Kobaltblau von Winsor Newton, Perylane Green Jaune Brillant von Schminke und Green Apatite Genuine von Daniel Smith. Die kleine Sprühflasche liegt bereit, der Föhn und folgende Pinsel: ein Maestro Da Vinci Serie 35 Größe 12, ein Da Vinci Maestro Serie 35 Größe 7, der kleine Reisepinsel R11 von Rosemary Brushes und ein Kunststoffpinsel zum Spritzen der kleinen Wasserblümchen. Das ist der Perla von Escoda. Die Größe weiß ich jetzt gerade nicht. Hier seht ihr schon die mit wenigen Strichen angedeutete Bleistiftskizze zu meinem heutigen Motiv. Referenzfoto und Skizze bekommen die UnterstützerInnen der Aquarellwerkstatt wieder per Mail zugeschickt. Dies ist das Bild, welches als Kursdemo vor Ort direkt entstanden ist. Und hier seht ihr noch einmal das Foto, auf das ich mich heute beziehen werde. Bevor ich anfange, zeige ich euch noch diese kleine Übung aus dem Kurs. Mit solchen kleineren Bildchen bereiten wir häufig ein größeres Motiv vor. Und ihr könnt sehen, wie ich zum Beispiel hier versucht habe, den nebligen Dunst, der aus den Tälern aufsteigt, einzufangen. Außerdem haben wir hier den Verlauf von verschiedenen Grüntönen zur Darstellung einer Bergwiese geübt. Nun geht's aber los mit unserem größeren Motiv. Viel Spaß beim Zuschauen und später auch beim Ausprobieren. Zunächst feuchte ich den gesamten Himmel bis zur Unterkante der Berge an. Ich male dann mit relativ trockenem Pinsel einige Striche lichter Ocker für eine sonnenbeschienene Wolke in die Fläche. Mit einer etwas kräftigeren Mischung aus Kobaltblau und ein wenig Sienna gebrannt kommt jetzt das leicht gebrochene Blau dazu. Ihr könnt an den Pinselhaaren hier ganz gut sehen, dass im Pinsel jetzt kaum Wasser ist. Wenn ich auf feuchtem Papier arbeite, so wie jetzt, gehe ich mit der Pinselspitze sehr häufig in das Küchentuch in meiner linken Hand, um die Feuchtigkeit des Haarkörpers ganz genau zu kontrollieren. Ein wenig Kobalttürkis Light für die ganz entfernten und dunstigen Täler zwischen den Bergen setze ich hier unten abschließend in die Himmelsfläche. Jetzt heißt es warten, bis genau der richtige Zeitpunkt gekommen ist, um mit einer relativ cremigen Mischung aus Lavendelblau und ein wenig Alizarin-Karmesin die ganz entfernten Berge nass in die Himmelsfläche zu setzen. Auf keinen Fall darf der Pinsel jetzt zu viel Wasser führen. Das Wasser würde unschöne Pigmentränder an der Oberkante der Berge erzeugen. Mit einer farblich etwas anderen Mischung aus Lavendelblau und Sienna gebrannt arbeite ich einige feine, dunklere Formen in die Bergspitzen ein. Und mit der gleichen Mischung lege ich schon einmal eine leichte Kontur über die angrenzenden Bergspitzen. Nach unten hin wird der Farbauftrag leicht verblendet. Das heißt, ich ziehe die Feuchtigkeit auf dem Blatt leicht nach unten, damit ich hier auf keinen Fall trockene Ränder erhalte.
Nun werden die Mischungen immer kräftiger. Ich bleibe bei Lavendelblau und Kobaltblau und etwas Sienna gebrannt und male die Oberkante der größeren Berge etwas kräftiger als die weiter entfernteren Bergspitzen. Nun möchte ich die Farbe variieren und mische Perylane Green in das Lavender hinein. Hierbei habe ich wieder sehr wenig Wasser im Pinsel. Mit dieser Mischung male ich den linken bewaldeten Berg und gehe auch ab und an auf die andere Seite des Blattes, um beide Berge farblich etwas anzugleichen. Mit einem kräftigen Rot-Violett-Ton intensiviere ich hier noch ein wenig. Nach unten hin wird immer mit kontrollierten Wasserzugaben verblendet, sodass das Papier gleichmäßig feucht bleibt. Die nächste Bergkette ist weiter vorne und dementsprechend noch dunkler. Hier mische ich mir das dunkle Grün mit Blau und etwas Neutraltinte und versuche viel Pigment mit dem Pinsel aufzunehmen. Zwischendurch sprühe ich mit meiner feinen Sprühflasche einen leichten Nebel über die Berge und freue mich über die kleine Binnenstruktur, die ich in der Fläche jetzt erhalte. Man kann jetzt relativ lange den Farbauftrag im oberen Bereich des Berges immer noch einmal intensivieren und auch hier unterschiedliche Hell- und Dunkelstufen einfügen. Wichtig ist, dass die Kontraste nach vorne hin stärker werden und möglicherweise die Farbe etwas kräftiger und auch wärmer. Somit kann ich die sogenannte Luftperspektive nutzen, um die Weite der Landschaft schön deutlich zu machen. Ihr seht hier, dass ich in den vorderen Berg ein wenig Sienna gebrannt in die vorherige Grünmischung gebe. So wird es wärmer und auch ein wenig dunkler. Nach unten hin gebe ich in jeden Berg eine Mischung von etwas verdünnter Farbe. So wird es später aussehen, als ob nebliger Dunst aus dem Tal aufsteigt. So, die Berge sind geschafft und ich mische jetzt ein helleres Grün, um im Mittelgrund ganz locker und abstrakt einige Bäume und Büsche anzudeuten. Es folgt ein ganz heller sonnenbeschienener Bereich auf der Wiese am See. Ich füge ihn mit Jaune Brillant weich an das Grün der eben gemalten Büsche an. Nach vorne nehme ich etwas Green Appetite Genuine hinzu und intensiviere die Farbigkeit im weiteren Verlauf mit diesem wunderbaren, etwas granulierenden Grün. Nach vorne hin soll die Wiese wieder etwas dunkler werden. Hierfür nehme ich Perylane Green in die Grünmischung und ändere in der linken unteren Ecke meinen Pinselduktus etwas. Hier im Vordergrund möchte ich noch mehr Struktur in der Fläche, um die Illusion von Nähe und Vordergrund zu erzeugen. Meine Grünflächen sind jetzt noch feucht, deswegen kann ich mit dem trockenen Pinsel mit dunkler Farbe noch ein paar Details einfügen.
Hier vorne links sprühe ich jetzt auch noch in die dunkelgrüne Ecke ein paar Wassertropfen und erhalte so noch einmal etwas mehr Struktur für den Vordergrund. Vielleicht werden das später ein paar Blümchen für meine Gebirgswiese. Jetzt kann unser Motiv einmal komplett trocknen. Nun muss unser Bild einmal komplett trocknen und ich kann die Zeit nutzen, um euch mein neues Malreisenprogramm kurz vorzustellen. Mein Team und ich haben jetzt alle Reisen für 2023 fertig organisiert. Sie stehen auf meiner Website und ihr könnt sie auch auf diesem Malreisenflyer hier finden. Diesen Flyer mit vielen Reisen und ganz verschiedenen Schwerpunkten verlinke ich euch unter dem Film zum Herunterladen. Vielleicht sehen wir uns nächstes Jahr ja mal im echten Leben. Mich würde es freuen. Für den See setze ich zunächst einen Strich klares Wasser und dann ein wenig Zylinblau. Im nächsten Strich kommt Kobaltblau dazu und am unteren Rand auch etwas Alizarin-Karmesin. Hier möchte ich die Farbigkeit des rot-violetten Berges im Hintergrund ein wenig noch einmal aufgreifen. Im Mittelgrund brauche ich noch einen kleinen Fokus. Ich werde hier also noch einen Baum oder besser 2 Bäume einfügen. Dafür wasche ich zunächst 2 helle Formen mit dem Kunststoffpinsel aus der grünen Farbe wieder heraus. Einmal kurz trocken föhnen ist wichtig und dann können wir den Baum mit verschiedenen Grünmischungen gestalten. Ich fange an auf der rechten Seite mit Cadmiumgelb. Hier scheint die Sonne aufs Laub und auf der linken Seite ist es dementsprechend dunkler. Direkt aus der feuchten, dunklen Farbe ziehe ich nach unten 1 oder 2 Baumstämme. Ein Tropfen Wasser in die feuchte Grünmasse sorgt dafür, dass die Farbe schön weich verläuft und der Baum nicht so gemalt aussieht. Den zweiten, etwas kleineren Busch male ich auf die gleiche Art und Weise. Ein paar Striche mit dem trockenen Pinsel und einem dunklen Grünton geben noch ein paar Akzente und Struktur in den Mittel- und Vordergrund. Nun braucht der See noch eine kleine Spiegelung. Hier mische ich Cobalt-Türkis Light mit Neutraltinte und auch ein wenig Blau und male einfach nur einen zarten Strich an die Uferkante des Sees. Eigentlich müsste sich der große Berg etwas mehr spiegeln, aber ich möchte die schöne helle Form des Sees mit der netten violetten Färbung nicht verlieren und deshalb nur eine kleine Spiegelung. Meine entfernten Berge im Hintergrund haben sich mit dem Trocknen des Papiers leider völlig verabschiedet. Ich mische hier noch einmal ein helles Violett und setze die Formen jetzt im Nachhinein aufs trockene Papier. Die oberen Kanten der Berge male ich wieder etwas dunkler und unten im Tal halte ich den Farbauftrag etwas heller. Ich hoffe, mein kleines Bergmotiv hat euch gefallen und ihr habt jetzt auch einmal Lust, es auszuprobieren. In 2 Wochen gibt es einen neuen Film hier auf meinem Kanal. Dann male ich auch wieder die Berge, aber als Übung mit nur 2 Farben. Ich hoffe, ihr seid dann wieder dabei. Ich freue mich schon drauf. Tschüss, bis zum nächsten Mal.